Als Beschleunigungsstrahl das Stadion in einem unheimlichen grünen Schein badet. Wer hätte das erwartet? Es ist immer noch langweilig schneller. Die Fabrik des Universums könnte dabei zerspringen. Gut, nur dann können die Chicago Cups gewinnen. Sauber Arbeit, Volltrottel. Du hast die Totalität der Existenz zerstört. Das wird schon wieder. Ich hinterlasse nur einen Zettel.